Willkommen zurück zu Einschlafen Let's Plays. Da sind wir wieder. Und jetzt ist es an der Zeit, ein Held, eine Heldin des Alltags zu werden. I see you, Max Caulfield. Don't even think about leaving here until we talk about your entry. Na klar, der will jetzt auch noch seinen Senf loswerden, ist natürlich wichtig. Okay. I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. I'm not avoiding, just... Biding time? Waiting for the elusive right moment? Exactly. Max, don't wait too long. John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Ja, das ist tatsächlich richtig. Don't let me stop you. Jetzt kann ich natürlich hier auch rumexperimentieren. Gucken, welche Antworten ich geben kann, um hier den optimalen Weg zu gehen. Es natürlich an sich in dieser Situation ist, was man wirklich will, ist sich mit dem Schuss beschäftigen. Naja. Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes. Excuse you. No, Victoria. Excuse you. Us. I'd never let one of photography's future stars avoid handing... So. I'm on top of it. I think John Lennon once said that life is what happens while you're busy making other plans. Max, you're on fire today. All the right answers. Good. Make sure you finish working on it by today. I have faith in you. Ja, wie nett von ihm. Okay, jetzt können wir uns... Jetzt haben wir quasi die Musterschüler-Antwort gegeben und können uns endlich damit beschäftigen, dass da jemand erschossen I hope wird. I have enough time to get to the bathroom. Please, please. I can't tell anybody. They'll think I'm crazy. Ja, das stimmt. Wenn man so Nostradamus-Aussagen trifft von, ich glaube, da wird bald jemand in der Toilette erschossen. Die Frage ist, was will man dagegen tun? I washed my face. I shredded my photo. Then the butterfly flew in. And I took a photo. Leave them out of this bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Don't Come on, put that thing down! Tell me what to do. Wowzer, it's... Feueralarm ist natürlich immer eine Möglichkeit. Oh, ein Hammer, das ist You are going to unglücklich. get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! Holy shit, I can't let this Das war happen. ein bisschen... If I can reverse time again, I can help her. Would ever even miss your punk ass, would they? No way! Don't ever touch me again, freak! Wir sind einfach Helden. Another shitty day. That did not happen. This cannot be real. I just saw a girl get shot and then saved her. What the fuck is going on? Do not freak out. Ja. Ich meine, wer Final Destination gesehen hat, der weiß, was das für ein Risiko mit sich trägt. Hey, do you hear that fire alarm? That means you should be outside. I had to use the bathroom. Girls always use that excuse. Excuse for what? For whatever you're up to, your face is covered in guilt. The alarm tripped me out. Then trip on out of here, Missy. Or are you hiding something? Huh? Thank you, Mr. Madsen. The situation is under control. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone, and please turn off that alarm since that's your job. Ja, er ist ein ganz besonderer. You look a little stressed out. Are you okay? I'm just a little worried about my future. You're sweating pinballs. Is that all you're thinking about? You can always be upfront with me, Max. Nein, es sind Drogen. Or have you done something wrong? Is that it? Well, Max, talk to me. Tja, wir können entweder Nathan melden oder die Wahrheit verbergen. Dadurch, dass das jetzt hier so blinkt, wissen wir,
dass die Entscheidung eine Folge haben wird. Das Ding ist, wenn ich Nathan melde, wird vermutlich nichts passieren. Das wäre das Richtige. Ich habe vergessen, wie die ganzen Entscheidungen zusammenhängen. Ich habe es natürlich auch schon mal gespielt. Wir machen einfach mal das, was wir denken, dass die bessere Entscheidung ist. Also wenn wir Nathan melden, ist die Wahrscheinlichkeit relativ hoch, dass gar nichts passiert, weil ihm die Schule gehört. Abgesehen davon untergraben wir unsere eigene Kredibilität, was uns in Zukunft natürlich nicht besonders weiterhelfen wird. Ich würde in diesem Fall die Wahrheit verbergen, weil das tendenziell, glaube ich, mehr Vorteile für uns hat. I just got sick in class. Female trouble. Except you're wandering around like a zombie. And do you think that's the first time a student has used that line on me? It's the truth. I felt dizzy in Mr. Jefferson's class. Just tell me what you're hiding. You can trust me. There's nothing to hide. I got sick. It happens, you know. There's that teen toot again. You know, I've heard enough. Don't think I don't know what goes on around here. You've only been here for 3 weeks and you're already causing conflict. I don't think your parents will approve when they find out. Now get outside. So ein typisches Amerikanerverhalten auch. Please. Sie läuft. No, he does not buy that at all. Ach ja, ich kann es ja tatsächlich I nochmal may have ausprobieren. just flushed my scholarship down the toilet. Yes, I could rewind and actually tell him the truth. Ja. Ich meine, sie läuft ein bisschen verwirrt durch den Gang. Das ist doch nicht irgendwie Ärger verursachen. Also ich weiß ja nicht. Ist schon ein bisschen hart. Wir probieren das andere aus. Vielleicht kriegen wir dann eine bessere Idee dafür, was wir für die bessere Entscheidung halten. Vielleicht entwickelt sich daraus auch noch eine dritte Entscheidung. Das passiert ja auch häufiger mal. You look a little stressed out. I just saw Nathan Prescott waving a gun around in the girls' room. Nathan Prescott. You sure? Yes, he was in the bathroom talking to himself with a gun. I saw everything. He was babbling like crazy. Okay, slow down. Slow down. So now you saw this without him seeing you. I was hiding behind a stall. I have the right to be there. It's the girls' room. I know. I just want to be completely clear what happened. Mr. Prescott happens to be from the town's most distinguished family, and one of Blackwell's most honored students. So it's hard for me to see him brandishing a weapon in the girls' bathroom. So what happened next? Then he left. I ran out here wondering what to do. Are you gonna bust him? This is a serious charge. I'll look into the matter personally. Thank you for bringing it to my attention. That's it? After what I told you? We'll continue this discussion later in my office. Please go outside with the rest of your class now, Miss Caulfield. Of course this academic drone won't do anything since the Prescott family owns Blackwell now. Should I rewind and change my story? Tja, das ist immer die gute Frage. Wir haben hier auch neue Seiten bekommen. Vielleicht gibt uns das nochmal eine Idee. Ich fühle mich so beschissen. Ich wollte bloß auf der Toilette allein sein und Gesicht waschen nach diesem Albtraum. Im Bad sah ich diesen wunderschönen blauen Schmetterling reinfliegen. Als ich in der Ecke ein Foto von ihm machte, kam Nathan Prescott rein und führte wirre Monologe. Ich verstecke mich und dann kam diese Punkerin rein und sie stritten über Drogen und Geld. Dann zog Nathan allen Ernstes eine Waffe und erschoss sie. Hier wird es merkwürdig. Als er abdrückte, kam ich aus der Ecke und streckte aus irgendeinem blöden Grund meine Hand aus, als könnte ich die Kugel aufhalten. Plötzlich fühlte ich die Veränderungen der Welt um mich und Druck auf meinem Kopf. Alles schien rückwärts zu laufen und ich war wieder an meinem Tisch. Ich dachte, mir wären Drogen untergejubelt worden, bis ich mich beruhigte. Im Unterricht lief alles wie vorher. Täglich grüßt das Murmeltier. Irgendwie konnte ich die Zeit zurückdrehen. Einen Nervenzusammenbruch konnte ich nur verhindern, indem ich ausprobierte, ob ich diesmal das Mädchen vor Nathan retten könnte. Kein Plan wie. Ich wusste nur, dass ich nicht mit mir leben könnte, wenn ich sie wieder sterben ließ. Diesmal konnte ich Jefferson mit der richtigen Antwort auf all seine Fragen entkommen und aufs Klo eilen. Ich versteckte mich wieder und konnte es kaum glauben, als Nathan auftauchte und wieder durchdrehte. Dann kam das Mädchen wieder aufs Klo und bevor Nathan sie erschießen konnte, löste ich den alten Feueralarm aus und den alten Feueralarm? Verscheuchte sie beide. Sieg. Wieso den alten Feueralarm? Gab es einen neuen?
ja, David, der Stiefvater von Chloe. Dann haben wir den Direktor und Nathan. Ja, genau. Ach ja, hier sind ja, man kann auch ganz viele verschiedene... Moment, muss ich die Sachen selber fotografieren? Da war doch irgendwas. Achievement-mäßig war da doch irgendwas. Oh je. Ich hatte das ja auch teilweise schon gesehen. Nee, halt, stopp. Ich wollte das nicht. Ich bin überfordert. Ach, was soll's. Im Klassenraum war ja schon mal dieses Nathan und Rachel Forever. Gibt es hier irgendwie eine Steuerung oder so? Sprachtonsteuerung. Tastaturbelegung bearbeiten. Kamera zurücksetzen. Mittlere Maustaste interagieren. Linke Maustaste. Schnellspulen. Eine Kamera sehe ich jetzt nicht. Ach, was soll's. Ich habe alle Achievements in dem Spiel, insofern ist mir das nicht so wichtig. Die Frage ist nur, was machen wir jetzt damit? Melden oder nicht melden? Ich bleib bei meinem ursprünglichen Plan und melde ihn nicht. Wäre natürlich schön, wenn wir uns eine andere Ausrede überlegen könnten. Irgendwas, was so ein bisschen mehr glaubwürdig ist als Mädchenprobleme. Ich meine, explosiver Dünnschiss wäre schon eine bessere Antwort. Das erklärt auch, warum man kaltschweißig ist. Und ein weiterer der fantastischen Songs aus dem Soundtrack. Hi, Miss Grant. Excuse me, Max. I know everybody loves being asked to sign a petition. But would you do Miss Grant a favor and hear me out? Na klar. Sure, I always have time for you. What's the petition? David Madsen, our chief of security, wants to put surveillance cameras all around the campus. Halls, classrooms, gym, dorm rooms, etc. Blackwell Academy should be a high school, not a high-security penitentiary. Jo. Können natürlich erstmal über David Madsen fragen. David Madsen doesn't need another excuse to harass students here. Max, this isn't about personalities. This is about protecting civil rights and our school's legacy of freedom. Blackwell Academy has a noble heritage. From the Native Americans who founded this land to the pioneers who shared it in peace, not fear and violence. Ist das so? The Native Americans? The tribes who were here first, who welcomed the settlers. Both cultures found a mutual symbiosis and thrived. Now, before I assign you homework with this lecture, will you please sign the petition to keep our campus from going back to 1984? Ist immer hat natürlich nichts mit dem tatsächlichen Jahr 1984 zu tun. Ich weiß nicht, vielleicht wisst ihr das auch alles, aber ich erzähle es euch einfach trotzdem. Aber 1984 ist ein fantastisches Buch von George Orwell, wo es eben um eine düstere Zukunftsvision geht, in der alles überwacht wird, konstant. Ist ein wirklich gutes Buch, kann ich nur empfehlen. Unterschreiben wir natürlich einfach auch aus persönlicher Meinung. Ich halte nichts davon, dass alles konstant überwacht wird. Absolutely. I don't mind security, but not pure surveillance. I knew you were my favorite new student at Blackwell for a good reason. Das Ding ist ja auch, also ganz abgesehen davon, dass es irgendwie merkwürdig ist, wenn einfach ständig... I better read Warren's text before he blows my phone up. Ja, machen wir gleich. Herrgott. Gib mir ein bisschen Zeit. Das ist eigentlich das Schöne an Textnachrichten, dass man die ignorieren kann, bis man Zeit hat, sich damit zu beschäftigen. Deswegen mag ich Textnachrichten. Weil die kann man mir schreiben und dann kann ich die lesen, wenn ich Zeit habe und nicht, wenn ich muss.
Jetzt habe ich auch meinen Faden verloren. Egal. Willst du nach dem Unterricht einen Kaffee? Ich brauche eine Ausrede, nicht zu lernen. Bitte. Sieh dir auf jeden Fall Nekromantik auf meinem Stick an. Mwaha. Das klingt ganz falsch, mein Freund. Mad Max, lass uns Kram in die Luft jagen. Wenn ich muss... ich muss für den Physiktest büffeln. Wenn wir was in die Luft jagen, muss ich die Bahngeschwindigkeit messen. Das sind unterschiedliche Tage. Antworten wir da nie drauf? Wir antworten da tatsächlich nicht drauf. Wild. Hi Max, kannst du meinen Stick mitbringen? Brauche Info und Platz. Hallo? Sorry, bin spät dran, verrückter Tag. Ich sehe dich auf dem Parkplatz, bin cool. Wirst schon sehen. Meine Kamera ist bereit, bis gleich. Hoffentlich. Und wir haben hier natürlich noch mehr Nachrichten, die wir uns jetzt auch mal eben die Mühe machen und nachlesen. Zum einen von unserer Mutter. Herzlichen Glückwunsch, Maxine. Wir können nicht glauben, dass du schon 18 Jahre bei uns bist. XO. XOXO. Gossip Girl. Kate. Hey Max, bist du in der Nähe? Immer, alles klar. Möchtest du später Tee trinken gehen? Absolut, ich habe ab 4 Zeit. Bis dann. Tschüss, Kate. Pardon. Dein 18. Geburtstag sollte ein besonderer sein. Du bist jetzt erwachsen, aber immer noch unser kleines Mädchen. Wirf einen Blick auf dein Konto. Gib nicht alles auf einmal aus. Das ist natürlich auch ein sehr persönliches Geschenk. Herrgott. Ich habe das Gefühl, wir werden ständig dazu gebracht, irgendwas zu tun. Bis ich vom Sicherheitschef David Madsen, der sich für Chuck Norris Blackwell Ranger hält, ausgefragt wurde. Nathan Prescott hätte fast ein Mädchen getötet, aber das Problem bin ich. Ich war so froh, als Director Wells einschritt und David wegscheuchte. Ja, und jetzt kommt der Teil, über den wir auch tatsächlich selber beeinflusst haben. Ich wollte Director Wells informieren, dass Nathan im Klo mit einer Waffe rumgefuchtelt hatte, wollte aber das Mädchen oder meine Fähigkeit nicht erwähnen, aus offensichtlichen Gründen. Wie sollte ich ihm das erzählen, ohne irre zu klingen? Er fragte, was ich während eines Alarms im Flur zu suchen hätte. Ich bin immer noch froh, dass ich ihm nicht sagen musste, dass Blackwells allergrößter Wichtigtour der vorherigen Zeit China ein Mädchen umgebracht hatte. Mein Schultag hatte also mit einem apokalyptischen Traum begonnen und endete damit, dass ich ein Leben rettete und entdeckte, dass ich die Zeit zurückdrehen kann. Besser geht's nicht. Kann ich aussprechen? Stella. Hallo Stella. Hey, I know you. You're the new quiet girl in Jefferson's class. Isn't he incredible? Na klar, wir sind so ein bisschen verliebt, glaube ich. I think so. We're lucky to have such a famous teacher. And I actually love his work. Me too. His New York urban stuff is great, but I'm glad he came back to his Oregon roots. Screw the East Coast elite. It must piss off those pretentious galleries that Mark Jefferson is teaching photography to us Blackwell hicks. Plus, he is pretty hot for an older guy. If Victoria wasn't all over him, I would definitely make a move. Interessant. Victoria claimt ihn also schon. Victoria is pretty obvious. I don't think Jefferson is into her. I don't think she's closed the deal, but she's not the only player. Now, how do you know this? You have a lot to learn here at Blackwell. Rachel Amber absolutely had sex with him. Well, I heard that from a good source. Interessant. Rachel. Der Name, den kennen wir von den vermissten Fotos, vermissten Postern. So, you knew Rachel? Not really. I saw her hanging with the other cool kids like Victoria. Not my kind of clique. But I heard insane stories about Rachel. Dann haben wir ein bisschen Gossip mitgenommen. Hier ist das nächste Foto, das wir machen sollten. Ich erinnere mich an diese Fotofunktion, aber ich weiß nicht mehr, wie man die Fotos macht. Offenbar nicht mit dieser... Herrgott. Ich bin echt mit der Steuerung gerade überfordert, was albern ist, weil das jetzt nicht unbedingt ein schwieriges Spiel ist. Haben wir jetzt irgendeine Entscheidung zurückgespult tatsächlich? Haben wir das hier mit der Lehrerin? The petition is going well. Gut. I think we'll hit our goal. Ja, das Spiel ist definitiv nicht für Maus und Tastatur gemacht. So ursprünglich, aber wir kriegen das hin. Mit Hayden können wir auch noch sprechen. Hey, Hayden. There she is, the retro selfie master. That's me, all right. You look relaxed as usual, Hayden. It's a skill one cultivates at Blackwell.
especially when one represents the Vortex Club. Not to boast. Ja, erzähl mir doch mal was What the darüber. hell is the Vortex Club anyway? Seems so elitist. Only if you're not cool enough to get in. And it doesn't hurt your resume. If you say so. I do. But you should actually come hang with us one night, then you wouldn't be so inclined to gossip. You mean hang with the Vortex Club? That sounds like a setup to a horrible prank. Chillax, paranoia girl. We're not that desperate for fun. We know how to do that on our own. It seems weird to think about partying with all those Rachel Amber posters up. You're high. Rachel used to hang out with us too. She was a blast. Smart, not bitchy like, you know. Ja, wird keiner mehr über Rachel noch erfahren? So you knew Rachel Amber? I knew she liked to party. Fun to be around. Oh, yeah, and she was hot. Did Victoria like Rachel? She seems like the jealous type. Don't think you know Victoria so well. She respected Rachel, even if she didn't act like it. What do you think happened to her? Whatever happens to people who disappear without a trace. Ja. Rachel was actually a member of the Vortex Club? No. Rachel was like her own club. She was actually too cool for us. And I'll deny I ever said that. Hat auch alles so ein bisschen Twin Peaks Vibes, ne? Do you really want Nathan Prescott to represent? Oh, please. Nathan is like everybody's voodoo doll. Kill the rich kid. He's alright and a fun guy to hang with. Fuck the haters. Ja, ich brauche ihm jetzt nicht erzählen, dass er labil ist, das Fair hilft mir auch enough, nicht. but I'm still not going to party with him. Your loss, bro, is fucking hilarious when he's blazed. And he does always have the best shit. Let's talk later, Hayden. Bye, Max. No, I have to get my chemical on and study. We should get you and Dana out one night. Ja, Hayden wirkt tatsächlich eigentlich in Ordnung. Ja, das ist halt so, es gibt so diesen Typ Mensch, mit denen kann man einfach super Spaß haben. Aber die sind nicht, also die haben es nicht so mit so Ernsthaftigkeit. Und das ist in Ordnung. Also ich meine das auf gar keinen Fall irgendwie negativ. So, das ist halt ihre Fähigkeit. Und das ist okay. This day has been so insane. Everything is happening too fast. And none of it makes any sense. These visions, this power. I keep expecting to wake up one more time. But if this is a dream, then I'm not asleep. Which means somehow I did rewind time. So there has to be a reason. And I have to find out why. Ja. Ich werde öfter mal einfach so irgendwo sitzen bleiben, glaube ich. Zum einen finde ich weiß nicht, ich liebe den Soundtrack. Das gibt einfach auch nochmal eine andere Atmosphäre. Man kann dieses Spiel definitiv schneller spielen, als ich es jetzt tue. Aber man weiß ja, gerade wenn man es schon mal gespielt hat, ungefähr, wo man hin muss. Aber ich finde, zumindest zum Einschlafen können wir uns ein bisschen Zeit lassen. Bisschen den Soundtrack genießen. Darum geht es mir am Ende. In erster Linie um den Soundtrack. Habe ich jetzt alles vergessen, was Stella gesagt Hey there, hat? Stella. Hey, Hab I know. ich. Me too. If it Ich weiß nicht, ob das wichtig ist. Now that you mention it, he doesn't respond to Victoria's flirting. That means he has good taste. You have a lot to learn here at Blackwell. Rachel Amber absolutely had sex with him. Okay. Interesting. See, you learn something new every day at school.
Das wäre die Like I fürchterliche said, Antwort. you have a lot to learn. Max. See you in class. Alles klar. Max haben wir schon mal. Hier Stella haben wir schon mal. Wir schauen mal, mit wem wir noch reden können, ob wir noch ein paar Informationen rauskriegen. Über die Schule, über die Anwesenden. Ausstellungstafel. That's one of his famous shots. I love how it captures the moment. Ich weiß ja nicht. Das ist Daniel. What's up, Daniel? Oh, hi, Max. Could I, ask you a question? Would you mind letting me sketch you? I do put my sketches on Facebook, though. Na klar. I'd be honored, Daniel. Makes me feel like a muse. Funny, you should say that. I was just thinking about my real muse. Rachel Amber. Was für ein Charmeur. Ach, meine Fresse. So wird das aber nix. Du kannst doch nicht jemanden, dem du um was bittest, sagen, ach, du erinnerst mich an jemand, der das, was ich dich bitten wollte, viel besser könnte als du. Mach das nicht in Jobs, mach das nicht in Dates, mach das allgemein nicht. Das ist fürchterlich. Okay. You knew her? No, but once she asked me to draw her portrait. Oh, she was a natural. So what happened to her? There's gotta be a story. She just stopped coming to class. Some people said she ran away. Some say she jumped off a cliff. I just hope she's okay. Hard to avoid her posters all over campus. Kills me to see her sweet face used as a crime photo. She had a good heart. Okay, why don't you start drawing me? Even though I must be a step down from Rachel. No way, you're a good substitute, Muse. Oh, that's a good posture. Good, good. Best portrait ever. Die Pose hat er aber tatsächlich nicht eingefangen, sondern er hat einfach nur das Gesicht. Die Tat wird Konsequenzen haben. Auf Facebook oder was? Können wir nochmal mit ihm sprechen? Thanks, Max. I'd like to draw you another time if you want. Okay, wir schauen uns hier nochmal um. Ich weiß, dass ich eigentlich die Treppe runter müsste. Graffiti? Clever. Hier haben wir den Lukas. Grüß Gott, Lukas. Hello? Max, I don't feel like talking. Oh, sorry. I won't bother you. Let's talk later, okay, Max? Schauen wir mal, ob wir hier was anderes machen können. Hello? Max. What's wrong? Nathan Prescott, little rich bitch kid. He thinks he can own people like his parents own Blackwell. Like he owns the Vortex Club. Yes, he's a nasty piece of work. Somebody needs to take that prick down. Er wird einen Fehler machen. He'll take himself down. Yeah, history always proves that, right? Just wait for justice, you sheeple. Wow. Hello? Max, I don't feel... What's wrong? Wir probieren die andere Nathan Antwort. Prescott. Yes, Somebody needs to... It'll happen. Karma doesn't play favorites. Yeah, history always proves that, right? Just wait for justice, you sheeple. Okay, es kommt genau das Gleiche dabei raus. Hier müssen wir tatsächlich lang. Egal, wir ignorieren das. Fotoalbum. Evan's portfolio always looks so uber pro. I'd love to see his photos in there. Ja, das kenne ich auch. Entweder auf der Arbeit oder auch in der Uni oder wo auch immer. Es gibt immer Leute, bei denen sieht alles so aus, als wären sie... Ja, als hätten sie sich tatsächlich Mühe gegeben. Während ich da sitze mit meinem halb zerfetzten College-Blog, wo ich ohne besondere Ordnung irgendwas auf irgendwelche Seiten schreibe, die ich ohnehin nie wieder angucke. Hey, Evan. Mind if I check out your cool portfolio? Let's see if you're worthy of it, Max. You'll have to answer a simple question. Who photographed the famous falling soldier? Was der Geier.
Bestimmt Robert Dois neu. Isn't it Robert Doisneau? Oh my. You can't even tell the difference between street photography and photojournalism. No portfolio peak for you. Jetzt wollen wir es natürlich wissen. Jetzt wollen wir es natürlich wissen. Also ich muss gestehen, dass mir eigentlich relativ wurscht ist, was in dem Portfolio ist. Aber es geht ja, also vielleicht ist es ja doch cool. Gotta be Eugene Smith. Well, they both were famous war photographer images. But you should know the difference. Good try. Wrong answer. Er gibt sich auch keine Mühe, uns zu sagen, was die richtige Antwort gewesen wäre. Let's see if you're... Ich werde auch safe den richtigen als letzten wählen. Steve McCurry? Unless he could travel back in time. Ja, ganz genau, das ist passiert. McCurry was born 5 years after the falling soldier picture. McCurry also shoots in color. In other words, no portfolio. Habe ich es jetzt am Ende doch noch gefunden. Hey, Evan. Let's see if you're... 4 von 4 Versuchen. Robert Capa, of course. I love his work, despite the controversy about that photo. My. This quiet child knows things. That's why I'm here. You're a kindred spirit, Max. Would you care for a perusal of my portfolio? It's not a privilege I grant to many. I'd be honored, sir. Gut, dann schauen wir mal rein. These photos are great. And Rachel Amber's face is mesmerizing. Ja, Rachel Amber ist so das große verbindende Stück für ganz vieles. Also, vielleicht war es doch wichtig, dass wir uns das jetzt angeguckt haben. Das heißt, wir wissen, jeder hatte irgendwie Kontakt mit Rachel Amber. Also, tatsächlich haben wir, glaube ich, noch niemanden gefunden, der keinen Kontakt mit ihr hatte. Und das erhöht natürlich auch die Menge an Verdächtigen ziemlich massiv. Das sind die Skater-Kids. Ich glaube, hier mit Drohnen-Girl haben wir noch nicht gesprochen, mit Brooke. Hi, Brooke. Let me guess. You want to fly my drone? Ja. I'd love to. I love planes and balloons and... This is neither. Do you know what a drone really is? A weapon, right? You read too many conspiracy sites. This might be too complicated for you. Funny. Warren said you were smart. Please, step back. Oh, wow. Wir sind echt dabei, uns schnell Freunde zu machen. Ich weiß nicht, ob sich die Antworten nochmal verändern. Ich nehme erstmal die andere. Is that really yours? Is that even legal? Wer würde sowas sagen? Nobody knows about it yet. Isn't it considered a weapon of war? You read too... Ich habe das Gefühl, die bessere Entscheidung wäre, nicht mit ihr zu sprechen, wenn wir nur so dummen Unsinn reden. Naja. Gut. Wir gehen zu den Skater Boys. Yo, Justin. Check out the Max. Come to thrash? Na klar. Oh yeah? Bring it. What's your first move gonna be? Jump? You're such a poser. If you can't even name a simple nose slide or a tray flip, you should walk on. Yo, Justin. Check out the Max. Come to thrash? Oh boy. Wir wissen, dass sie so ein bisschen einen Softspot für Skaterboys hat. Das hat sie vorher mal gesagt. I came to nose slide. But I'd love to see somebody do a tree flip. Oh, sick. You're not a poser. Nah, I just can't skate worth shit. Oh, check it. We're gonna destroy some rails for you. What do you want to see? Wir machen direkt den Nose Slide. I'd love to see a nose slide. Let's get Trevor all over that action. Yo. Sick, Bruder. Okay, cool. Ein Interesse, wie ein Drehflip aussieht, hält sich in Grenzen. Ja, wir gehen jetzt rüber zu unserem Wohnheim, damit wir Warren seinen USB-Stick bringen können. Und ja, tatsächlich passt das vom Timing her auch ganz gut. Vielen Dank fürs Zuschauen. Beim nächsten Mal schauen wir uns das nächste Gebiet an. Unser Wohnheim. Und alles, was damit verbunden ist. Habt einen schönen Abend,
Gute Nacht und ciao.